Wir haben unterschiedliche Aufgaben, die wir je nach Jahreszeit oder auch je nach Tag machen. Vom Holzen über Waldpflege bis zu Strassenunterhalt, Bauwesen, Hangverbau oder Bänkli, Brunnen und Tisch. Geräte von Stihl erleichtern mir den Alltag, indem sie einfach extrem robust und zuverlässig sind. Vor allem jetzt hier bei uns in der Umgebung. Wir haben viel steiles Gelände. Die Geräte gehen nicht kaputt, die haben keine Störungen. Du bist den ganzen Tag einfach, kannst arbeiten und hast deine Ruhe. Und das erleichtert es einem schon, weil sonst wäre man ständig wieder am Auf- und am Abspringen.